Für die Klebemontage unseres Kassettendoppelrollos benötigen Sie nur einen Bleistift. Ein passender Klebestreifen liegt bei. Hier empfehlen wir zur Befestigung des Kettenhalters ebenfalls ein Stück doppelseitiges Klebeband zu verwenden. Die Montage ist denkbar einfach. Ziehen Sie eine der Schutzfolien vom Klebestreifen ab und befestigen Sie ihn auf der Rückseite der Kassette. Drücken Sie ihn leicht an. Markieren Sie dann die spätere Position des Kassettenrollos auf dem Fensterflügel. Befreien Sie die Klebefläche am Fenster von Schmutz und Fett. Entfernen Sie nun die zweite Schutzfolie vom Klebestreifen und kleben Sie das Rollo an die markierte Position am Fenster. Drücken Sie auch hier das Rollo gut an. Um den Kettenhalter zu befestigen, schieben Sie ihn über die Kette. Wenn Sie doppelseitiges Klebeband zur Montage benutzen, ziehen Sie nun die Schutzfolie ab. Achten Sie bei der Befestigung darauf, dass die Kette gespannt, aber gerade durch ihn hindurch verläuft. Wir wünschen Ihnen viel Freude an Ihrem neuen Doppelrollo mit Kassette.